Thors haben. Oh, die Chemo, ich freue mich immer. Letzter Song, richtig killer, Alter. Auch das Video war richtig geil. Wie hieß denn der Bums nochmal? Tasche. Habe ich Bock drauf. Ei, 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 ei. Ich mag das so. OG Chemo, selbst wenn er, oder beziehungsweise auch Funkvater Frank oder die beiden, ne? Selbst wenn das manchmal so, wenn die Drums und die Beats und so diese New School Elemente haben manchmal, es sind immer so Elemente drin, die mich so voll back holen. Die mich irgendwie so an die frühere Hip-Hop-Zeit erinnern, ne? Ich gebe euch jetzt einen Call, was ich mir letztens geholt habe, und zwar Cork Triton. Das ist, ich habe mir es nur als Plugin geholt, ne? Das ist das Plugin, was benutzt wurde als Scud Storch und weiß ich, die ganzen Clips und die ganzen Hits der 2000er, Nelly und ja, die gebaut wurden oder rausgekommen sind, wurden die mit diesem Cork Triton gebaut. Und dieses Plugin habe ich mir jetzt mit Larry geholt. Und auch wenn du da eine Taste drückst, du hörst es und du denkst direkt so. Oh, du hörst direkt die Samples, mit denen die Leute früher die Beats gebaut haben. Und so ist es hier nicht. Die Sounds, mit denen die Leute die Beats gebaut haben. Und hier ist es hier nicht, aber das gibt mir irgendwie auch direkt so ein bisschen Wu-Tang. Das hört schon an, als würde gleich Rake One loslegen zu rappen, Digga. Ich zähle Bares, als wären es Schafe, bevor ich mich schlafen lese. Hosen ganz Europa. Ich wiederhole mich jedes Mal. Ich zähle Bares, als wären es Schafe, bevor ich mich schlafen lege. Was sind das bitte für ein Einstieg, die ich geprägt von Einstieg 2 Punkte? Ist mir scheißegal, Digga. Ich zähle Bares, als wären es Schafe, bevor ich mich schlafen lege. Ich zähle Bares, als wären es Schafe, bevor ich mich schlafen lege. Hosen ganz Europa, ich sorge für Staatsaffären. Niggas singen, als wären sie Knabenchöre. Ein Punch in die Magenröhre befördert dein Nigger in die Stratosphäre. Ey, Junge, es ist wirklich, also das ist manchmal, kann man, es ist einfach wirklich so. Man sagt ja oft, wenn man Dinge gut findet, so, oh, das ist unbeschreiblich gut. Aber ich meine dieses unbeschreiblich gerade wirklich wortwörtlich. Es ist unbeschreiblich dope. Ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll, aber es ist einfach so dope. Es ist einfach diese Rap-Attitude, Digga. Das ist einfach so, ich liebe das einfach, wenn da so jemand ist, der das, wo du so, der ist einfach, der ist, der keine Ahnung, der ist gefühlt mehr Chinch-Kabel als Mike, der ist gefühlt mehr Audio-Kabel als Mensch. Oder das kann ich auch nicht, ist auch scheiße, aber der ist so Rap, Alter, das ist. Knabenchöre, ein Punch in die Magenröhre, befördert dein Nigger in die Stratosphäre. Ich brauch einen Anwalt, aber Ali Regel. Wenn Rapper Sabe hören, entscheiden sie sich spontan für eine Malerlehre. Und dann Ali Regel. Wenn Rapper Sabe hören, entscheiden sie. Wenn Rapper Sabe hören, entscheiden sie sich spontan für eine Malerlehre. Video ist auch irgendwie wieder cool. Tod ist einfach gehalten, Digga. Low budget, wenn du es so willst, aber komplett fresh. Ich brauch einen Anwalt, aber Ali Regel. Wenn Rapper Sabe hören, entscheiden sie sich spontan für eine Malerlehre. Und eines Tages ist die Karriere als Musiker nicht mehr als eine kleine Fußnote in deiner Grabesrede. Entscheidet er sich selbst für eine Malerlehre. Und jetzt kommt erstmal der, jetzt hast du erst das Gefühl, er steigt aus mit dem Malerlehre-Flow. Karriere als Musiker entscheiden sie sich spontan für eine Malerlehre. Und eines Tages ist die Karriere als Musiker nicht mehr als eine kleine Fußnote in deiner Grabesrede. Und eines Tages ist die Karriere als Musiker nicht mehr wert als eine Fußnote in der Grabesrede. Ey, Junge, da kommt mir ein Rülpser hoch, Digga, weil es mir die Sprache verschlagen hat. Es ist so dope. Es ist so dope. Meine Bitch ignoriert mich, als ob's eine Strafe wäre. Man könnte meinen, ich klon Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Mein Sohn. Guap vermehre. Ich klon Gucci Mane, so wie ich Guap. Guap vermehre. Eine Strafe wäre. Man könnte meinen, ich klon Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Das ist 100 Pro eine krasse Line, die ich aber nicht check. Gucci Mane war auch nie so mein Film, so das ist dieses Dirty South-Ding, Digga. Das ist nie so meins. Gucci Mane. Ist überhaupt Dirty Server? Das eine Gucci Mane ist ja der Track mit Drake. Okay, das ist voll New School, aber das ist jetzt irgendwie dumm, mit sowas Neuerem zu flexen. Doch Gucci Mane ist ja auch schon ewig. Hab ich nie gehört. Das war nie so irgendwie auf meiner Liste. Man könnte meinen, ich wäre Gucci Mane, so wie ich Quap vermehre. Ja, Quapo. Gucci Mane wurde geklont. Ist das Gerücht? Echt? Was?
Du peilst den Film nicht in den USA, Jiggy. Ich sag mal, ist hier Flair im Chat oder was? Wer bist du denn? Entschuldigung, dass ich den Film nicht peile, Bro. Ich werde mich in Zukunft am Riemen reißen, Digga. Mein Sohn kann Spanisch, darf er wäre. Man könnte meinen, ich klon Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Mein Sohn kann Spanisch und sein Vater kann nicht Spanisch, schwöre. Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Mein Sohn kann Spanisch und sein Vater kann nicht Spanisch, schwöre. Mein Sohn kann Spanisch, sein Vater kann nicht, also er, Sohn kann aber er nicht, okay, ist auch... Ja. Ich bin wortkarg, denn ich red vor Kopf, nie vor mein Vorhaben. Sportwagen, selbes Land. Alter, was, ach, was, warte, pray? Das ist, da kommt dieses Pray richtig geil rein und dann kommen noch so ein paar Akkorde, die so das Feeling kurz ändern und dann kriege ich wirklich Wut ein Kleinfleisch. Bin wortkarg, Vater. Dieses ich bin wortkarg, denn denk so, oh, da geht die Melodie ein bisschen runter. Kann ich Spanisch, schwöre es. Ja. Ich bin wortkarg, denn ich red vor Kopf, nie vor mein Vorhaben. Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Ich mach Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Ich bin wortkarg, denn ich red nie vor meine Vorhaben. Ja, da wünsche ich, könnte ich auch mal ein Lied von singen. Ich bin da eher ganz anders, aber okay. Es liegt vor meinem Vorhaben. Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Aber welcher meint er dann? Welcher Sportwagen hat das gleiche? Also gibt es ja viel. Also kannst ja jedes Auto gerade nehmen, aber welches Land steht denn da jetzt besonders für? Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Also es gibt ja wohl aus jedem Land sowohl Autos, also aus größeren Ländern, Autos, also Escort-Damen gibt es bestimmt aus jedem Land. Kann ich Spanisch schwöre? Alle. Ihr habt mich gesorgt, ich hab zu spät in den Chat geguckt. Ich klon Gucci Mane, wie ich guap. Der Sohn kann Spanisch, aber der Sohn kann nicht Spanisch schwöre. Bei mehrere. Mein Sohn kann Spanisch und sein Vater kann nicht Spanisch schwöre. Dope, alle. Mein Sohn kann Spanisch, doch sein Vater kann nicht Spanisch, ich schwöre. Nicht sparen, ich schwöre. Ja, das aber, muss ich auf jeden Fall nochmal einen Punkt. Muss ich auf jeden Fall nochmal einen Punkt geben, Digga. Ja. Ich bin wortkarg, denn ich red vor Kopf, nie vor mein Vorhaben. Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Ich mach Urlaub in Ländern mit lustigen Ortsnamen und kenn Hoteliers mit Vorname von hier bis Torshaven. Torshaven. Ich mach Urlaub in Ländern mit lustigen Vornamen und mit lustigen Ortsnamen. Und kenn da beim Vornamen von hier bis Torshaven. Lustigen Ortsnamen und kenn Hoteliers mit Vorname von hier bis Torshaven. Das ist so, ist einfach fresh. Ist auch fresh. Über was er rappt, guck mal, über was er auch rappt. Das ist wirklich so, das ist so das Gegenteil von einfallslos. Ich glaube nicht mal, dass ihm das schwerfällt, aber es ist trotzdem total einfallsreich. Alles, was ich Ortsnamen und kenn Hoteliers mit Vornamen von hier bis Torshaven. Alles, was ich jemals wollte, waren ein paar Millionen im Monat. Strände, an denen ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirm schonern. Ich werd zum Willen. Millionen im Monat. Strände, an denen ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirm schonern. Guck mal, Strände, an denen ich chill, kennen die Wigger nur von Bildschirm schonern. Das ist so. Das ist eine schöne, arrogante Line, aber die Hitte, die ist auch ein nice Flex irgendwie. Jemals wollte man ein paar Millionen im Monat. Strände, an denen ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirm schonern. Ich werd zum Villain auf Tequila Soda und komm zur Party und lass Bitches auf die Beule in dem Track nicht staunen. Ein Blick. Was? Tequila Soda und komm, den ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirm schonern. Ich werd zum Villain auf Tequila Soda. Ich werd zum Villain auf Tequila? Und komm zur Party und lass Bitches auf die Beule in dem Track nicht staunen. Bro, also die Zeile habe ich über von vorne bis hinten nicht verstanden, wirklich. Akustisch sind nix. Die hab ich überhaupt nicht gerafft. Tequila Soda. An den ich chill, kein Niggas bloß vom Ach, Tequila Soda. Ich hab schonern. Ich werd zum Villain auf Tequila Soda. Aber zum Wilhelm. Er wird zum was? Zum was wird er? Ich werd zum Villain auf Tequila Soda. Party und lass Bitches auf die Beule in dem Track nicht staunen. Lass Bitches auf die Beule in dem Track nicht staunen. Also Villain, kennst du, oder? Villain ist einfach so der Antagonist, der Bösewicht. Kenn ich nicht. Okay. Ist ein englisches Wort, heißt, glaube ich, wirklich einfach Bösewicht. Und okay. Die Beule, Tracky, der Tracksuit, der Jogginganzug. Ah, und die Beule ist alles klar. Ja. Yes, we got it. Ein Blick auf meine Kette macht ein Nigga schlecht. Ah, danke, wollte ich noch sagen.
lass Bitches auf die Beule in dem Track staunen. Ein Blick auf meine Kette macht ein Nigga schlechte Laune. Ein Blick auf meine Bitch wird ne fuck Nigga schlafen schicken. Ein Blick auf meinen Garten wird ihn für paar Tage ficken. Nach nem Blick auf meine Bag will er vielleicht die Nadel hitten. Kohle stapelt, während ich schlafen müsste. Hey, Shady. Alter, der Typ ist zu krass, Mann. Der ist zu krass. Er war eigentlich wirklich wahr. Er beweist es immer wieder, wie krass Rap das einfach, wie krass Rapper ist. Blick auf meine Bag wird er vielleicht die Nadel hitten. Kohle stapelt, während ich schlafen müsste. Die Whip ist gepanzert wie ein Basilisk. Die anderen Niggas jagen Mücken, schwitzen, obwohl sie ohne Namen. Gepanzert wie. Panzert wie ein Basilisk. Die anderen Niggas jagen Mücken, schwitzen, obwohl sie ohne Namen dissen. Ich häng mich nicht auf Bars, aber ich pull up auch ohne starken Rücken. Pull-ups. Facts. Auf Bars, aber ich pull up auch ohne starken. Was, sie können nicht schlafen, obwohl sie ohne Namen dissen? Obwohl sie ohne Namen dissen. Ich häng mich nicht auf Bars, aber ich pull up auch ohne starken Rücken. Pull-ups. Facts. Es ist noch nicht mal Cap. Dicke Packets in mein Sweats, ich laufe witzig jetzt. Dicke Ketten um mein Alter, Mann, das ist so fresh. Auch diese ich bin noch gerade am Verarbeiten, Digga, das ist auch so cool vertont ist mit dem Auto, Digga. Dicke Packs, ich laufe witzig jetzt. Dicke Packets in mein Sweats, ich laufe witzig jetzt. Dicke Packets in mein Sweats, ich laufe witzig jetzt. Dicke Facts. Es ist noch nicht mein Cap. Dicke Packets in mein Sweats, ich laufe witzig jetzt. Dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Dicke Ketten für mein. Ja, es ist wirklich. Ich laufe witzig jetzt. Dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Disrespect mich und krieg das Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Yes, Mann, Punchline it in, Digga. Diss mich und du kriegst dein Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Snacks, Bitch. Ich bin dicht wie eine Zune-Tür. Ich dreh deinen Arsch, bis ich dein Gesicht durch die Schuhe spür. Du kriegst dein Face-Tat aus dem Gesicht geslappt, Digga. Alle. Was? Pull-Up-Bar war krank? Okay, warte mal. Pull-Ups. Ich häng mich nicht auf Bars, aber ich pull-up auch ohne starken Rücken. Okay, die müsst ihr mir erklären. Ich häng mich nicht auf Bars. Ich hab da vorher auch schon Stopp gedrückt, weil ich gedacht habe, ich häng mich nicht auf Bars, aber pull-up. Ach so. Ich häng mich nicht auf Bars, aber pull-up auch ohne starken. Oh, Digga, das ist zwei Punkte, Digga, aber ganz, ey. Ich häng mich nicht auf Bars. Aber, Alter, das ist fast drei Punkte, Digga. Aber ich kann dafür jetzt keine drei Punkte geben, weil ihr mir sie erklärt habt. Aber danke, dass ihr mich da wieder rausgeholt habt. Alter, ich häng mich nicht auf Bars, aber pull-up. Ach, oder, Alter, dieses. Alter, was ein Typ. Er kommt auch ohne Rücken, aber ich pull ab. Oh. Ich häng mich nicht auf Bart. Hey Junge, das sind drei Punkte, ich komme nicht drum rum. Ihr habt sie mir zwar erklärt und ich hätte sie wirklich überhört, das ist Premiere. Also ich gebe ja ganz selten drei Punkte. Und es gab aber noch nie den Moment, dass ich eine Line überhört habe, ihr mir die erklärt habt und ich dann erst mal raff, wie krass die ist, Alter. Was ist das für eine Line, Digga? Ich häng mich nicht auf Bars, aber pull up. Ohne starken Rücken. Ladies. Ja, ich raff dich schon mit Pull-Up. Ich verstehe, ich raff dich schon mit. Ja, auftauchen. Ich komm ohne Rücken. Ich komm ohne starken Rücken. Ja, ich raff's schon, Digga. Pull-Ups. Facts. Es ist noch nicht mal Cap. Dicke Packets in mein Sweats, ich laufe witzig jetzt. Dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Disrespect mich und krieg das Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Ich steig in Crips und flücht vor Crips am Honda Civic Bett gekascht. Der Tat aus deinem Gesicht geslappt. Ich steig in Crips und flücht vor Crips am Honda Civic Bett gekascht. Der Polizist zeigt mir ein Foto so wie Nickelback. Geheim und macht. Zeigt mir ein Foto so wie Nickelback. Nickelback, die Band. Ne? Kenn ich. Ich hab irgendeinen Song.
Look at this photograph, okay. Okay. Suspect mich und krieg das Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Ich steig in Crips und flücht vor Krebs am Honda Civic Bad gekascht. Der Polizist zeigt mir ein Foto, so wie Nickelback. Geheim und mach dickes Plus wie die Flagge von Switzerland. Jetzt lass uns beten. Oh Mann, ich find's so dope, Alter. Auch diese, Alter, ich mach dickes Plus wie die Flagge von Switzerland. Und dann, ich hab grad Gänsehaut. Ich hab grad Gänsehaut wegen dieser scheiß Line in Kombination mit dem. Und jetzt lass uns beten. Pray! Jetzt so wie Nickelback. Geheim und mach dickes Plus wie die Flagge von Switzerland. Jetzt lass uns beten. Pray! Fieber. Das ist am Ende echt Thor's Hafen jetzt hier. Es ist wirklich verrückt, auf wie verschieden mich Rapper flashen, also Artists so, ne? Ich kann gar nicht sagen so, oh, das hat mich so geflasht wie lange nichts mehr, ne? Weil ich denke da zurück, wie ich saß hier bei einem Crow-Song, bei dem Baum und dann, wie heißt der andere Song danach, den wir noch gehört haben? Oder ich saß hier bei einem Vega oder ich sitze hier bei einem Casper letztens. Ich sitze bei so vielen Rappern hier, wo ich wirklich denke, Mann, das hat mich gerade wirklich beeindruckt und geflasht und so, ne? Aber jeder Rapper flasht mich auf so eine andere Art und Weise, so dass ich jetzt gar nicht sagen könnte, das ist das Beste, was ich zuletzt gehört habe. Aber dieses OG Kimo-Ding ist schon immer eine, ey, das ist so gewaltig und so schwer und so dope und so krass. Ich kann mich jetzt, ich wüsste jetzt gerade nicht, welchen deutschen Rapper man skilltechnisch, so auch attitude-mäßig von dem Ganzen so aus dem Blut raus, aus dem Bauch, Blut, Herz raus, so mit ihm messen könnte, so. Ja, es ist so ein Megalo, genau so. Ja, aber es ist auch so, Megalo ist auch voll, aber bei Megalo hat auch noch diese American Attitude so dabei teilweise, aber nicht so krass wie er. OG Kimo, Megalo würde ich nicht sagen, dass Amis Megalo hören. Aber Amis hören OG Kimo, selbst wenn sie nur die Hälfte verstehen, weil die Attitude checken. Du denkst, der Mann, der Alter, der hat so dieses, wie ich am Anfang gesagt habe, unbeschreiblich, Digga. Ich kann es nicht erklären, Mann. Er chillt in Thor's Hafen, Digga. Oh je. Er chillt in Thor's Hafen mit ein paar Dorfknaben. Punktemäßig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Digga. 19, Digga. Once again, back is the incredible.